Bei diesem Anblick kann man in vielerlei Hinsicht neidisch werden. Verona Poth urlaubt gemeinsam mit ihrer kleinen Familie auf den Maledisen. Türkises Wasser und weißer Sandstrand so weit das Auge reicht, doch die Heimreise steht schon kurz bevor. Zum Abschluss des traumhaften Familienurlaubs postet die Moderatorin jetzt einige Fotos und Videos auf ihrem Instagram-Profil. Und die sind ganz schön sexy. Die 51-Jährige zeigt sich beim Baden und Entspannen mit Söhnchen Rocco. Dabei trägt Verona einen großzügig geschlitzten schwarzen Badeanzug. Und darin sieht die Zweifach-Mama einfach atemberaubend aus. Doch auch Sohnemann Rocco ist ein echter Hingucker. Der Achtjährige lässt sich in Taucherbrille, Schnorchel und Schwimmflossen von Verona aus dem Wasser tragen und scheint die gemeinsame Zeit mit seiner Mama sichtlich zu genießen. Ein tolles Mutter-Sohn-Duo. Bei Veronas Fans kommt das Posting super an. Sie finden vor allem für den sexy Badelook der Entertainerin bewundernde Worte. Wie Aphrodite und die Venus entsteigt im Meer sind nur einige der vielen Reaktionen. Doch auch Söhnchen Rocco bezaubert die Instagram-Gemeinde. Der kleine süße Wassermann auf dem Rücken macht das Bild perfekt. Und ein kleiner Taucher mit seiner hübschen Mutti ist in den Kommentaren zu lesen. Verona und Rocco sind einfach ein unschlagbar tolles Duo.